Die britische Schauspielerin Angela Lansbury ist tot. Sie starb im Alter von 96 Jahren zu Hause in Los Angeles, wie ihre Familie mitteilte. Weltberühmt wurde sie mit der TV-Serie Mord ist ihr Hobby in der Rolle der Krimi-Autorin und Detektivin Jessica Fletcher. Lansbury spielte aber auch in vielen Kinofilmen mit und trat am Broadway in New York auf.